Willkommen auf unserem Kanal. Hier veröffentliche ich Testberichte über die besten Elektronik- und Haushaltsgeräte. Heute habe ich die Haier HW80 B14999U1 Waschmaschine im Test. Haben Sie etwas über dieses Modell zu sagen? Schreiben Sie es gerne in den Kommentaren. Und wenn Sie mit dem Gedanken spielen, sich dieses Gerät zu kaufen, schauen Sie sich gerne die Links in der Beschreibung unter dem Video an. Dort finden Sie den aktuellen Preis und die Verfügbarkeit im Handel. Genug geredet, kommen wir nun zum Testbericht. iPro Serie 5. Die Waschmaschinen der iPro Serie 5 bieten individuelle Lösungen, damit Sie zu Hause Wäsche auf professionellem Niveau waschen können. Dank ihres großzügigen Fassungsvermögens, auch bei den schlanken Maschinen und einer ganzen Reihe spezieller Programme, sind die Ergebnisse immer professionell und die ultimative Hygiene für Ihre Kleidung garantiert. Die iPro Serie 5 wird durch den innovativen Direct Motion Motor angetrieben, eine patentierte Technologie, die höchste Zuverlässigkeit, einen besonders leisen Betrieb und die präzise Bewegung der 525 mm großen Trommel gewährleistet. Darüber hinaus gibt es einzigartige Haier-Funktionen wie das iTime Management und das iRefresh. Darüber hinaus können die Maschinen mit der Hon-App verbunden werden, um zusätzliche Funktionen wie die exklusive Washing Lens zu nutzen. Personalisiertes Wascherlebnis. Haier hebt das Waschen auf die nächste Stufe. Dank der Hon-App wird die Waschmaschine bzw. der Trockner zu Ihrem persönlichen Begleiter, der sich optimal auf Sie einstellt. Sie können jedes der vielen Programme in der App konfigurieren und sich Tipps für die Wäschepflege holen. Erfahren Sie mehr über den Verbrauch der Waschgänge und lassen Sie sich die sparsamsten Einstellungen zeigen, welche den Geldbeutel und die Umwelt schonen. Wi-Fi und Hon-App. Ein neues Wäscheerlebnis erwartet Sie mit den smarten Features der Hon-App. Sie können dank Wi-Fi per Smartphone auf das Gerät zugreifen, wo immer Sie sind. Über die Hon-App steht Ihnen eine große Auswahl an speziellen Waschprogrammen zur Verfügung, um alle Arten von Kleidung perfekt zu pflegen. Sie können jedes Programm vollständig individualisieren und speichern, um es optimal an Ihre Anforderungen anzupassen. Direct Motion Motor. Unglaublich leise, selbst beim Schleudern. Das sagen viele Kunden über Ihre neue iPro Waschmaschine. Grund dafür ist der innovative Direct Motion Motor, ein von Haier entwickelter Invertermotor mit Direktantrieb. Dieser ist direkt an die Trommel angebunden und kommt daher ohne Keilriemen aus. Geräusche werden dadurch minimiert. Erleben Sie eine neue Dimension von Ruhe. Ideal für das Waschen auch am Abend. Zeit sparen mit iTime. Wir bieten Ihnen grenzenlose Flexibilität und perfektes Timing. Denn mit der cleveren iTime-Funktion können Sie die Dauer des Waschgangs Ihrem individuellen Zeitplan anpassen. So kann die Zeit bei fast allen Programmen in Intervallen verkürzt oder verlängert werden. Wählen Sie eine kürzere Dauer, so wird die Waschleistung durch intensivere Trommelbewegungen auf einem konstanten Level gehalten. Intelligente Mengenautomatik. Verbrauchen Sie nur so viel Wasser und Strom wie nötig. Denn die Sensoren der Waschmaschine erkennen Menge und Material der Wäsche und passen Wasserbedarf und Programmdauer automatisch an die Beladung an. Dabei wird berücksichtigt, dass zum Beispiel ein Frotte-Bademantel eine höhere Menge Wasser benötigt als eine Bluse. Das beste Waschergebnis bei geringstmöglichem Verbrauch. Refresh-Dampfprogramm. Egal ob Seide, Sakko oder T-Shirt. Wenn Ihre Kleidung nur einen frischen Kick benötigt und nicht richtig gewaschen werden muss, dann ist das Refresh-Programm die beste Wahl. Die sanfte Dampfbehandlung entfernt unangenehme Gerüche und Falten in kürzester Zeit. Sparen Sie Zeit, Wasser und Strom. Ich habe mir die Bewertungen von echten Nutzern angesehen und die wichtigsten Beschwerden hervorgehoben. Die Trommel ist nicht besonders groß, WLAN-Empfang ist sehr schlecht. Und hier ist, was den Kunden am besten gefallen hat. Die Dosierung im Waschmittelfach klappt problemlos, die Beleuchtung ist praktisch, die App ist gut, Maschine läuft sehr laufruhig, der Motor dreht sehr leise seine Runden und die Inbetriebnahme lief super. Das war mein Testbericht zur Haier HW80 B14999U1 Waschmaschine. Den Preis dieses Modells finden Sie, indem Sie den Links in der Beschreibung unter dem Video folgen. Wir freuen uns auf Ihre Kommentare und wenn Sie das Video liken. Die nächste Rezension folgt schon in Kürze. Abonnieren Sie unseren Kanal und klicken Sie auf die Glocke, um es nicht zu verpassen. Bis bald!